Hallo und herzlich willkommen hier bei 1000 PS TV. Wir befinden uns auf der spanischen Rennstrecke Alcaraz, ca. 180 Kilometer westlich von Barcelona. PS hat in Zusammenarbeit mit Motorrad einen Superbike-Vergleichstest organisiert, der hier auf dieser Rennstrecke durchgeführt wird und auch hier nur um eine Rennstreckenfähigkeit dieser Motorräder darzustellen oder zu demonstrieren. Wie ihr seht, sind die Motorräder immer in einer gewissen Endversion hier vor Ort. R1M, Aprilia RF, Kawasaki ZX10 RR, vor allem die neue V4 Panigale, Suzuki GSX RR, die Honda in der SP-Variante und eine top ausgestattete BMW. Diese 7 mittlerweile High-End-Produkte werden jetzt hier sozusagen um den Titel des besten Serien-Superbikes kämpfen. So, ich sehe jetzt schon kommen, jetzt kommt Christian Kellner, die erste fliegende Runde mit einem der Favoriten, mit der Panigale. So, wir haben jetzt hier bei uns den Christian Kellner, der bei dem Test für die schnellen Rundenzeiten zuständig ist. Ich meine, ein Profi ist er und war er wahrscheinlich, ein sehr guter und wird er nur sein. Jetzt ist immer die Frage nach dem ersten Eindruck, du bist jetzt mit alle Motorrädern gefahren, oder? Also ich bin jetzt mit alle Motorrädern gefahren. Der erste Eindruck, ja, mit jedem Motorrad ungefähr 5-6 Runden. Ich denke mal, ein schlechtes Motorrad gibt es nicht mehr. Jedes Motorrad lässt sich anders fahren und schauen wir mal, was morgen die Zeiten bringen. Haben wir vielleicht ein bisschen einen Eindruck von, es gibt die Varianten jetzt mit mechanischen Vorwerken, die dabei sind, und es gibt die Varianten mit elektronischen Vorwerken, wo alles eingestellt ist, Funktion wahrscheinlich die gleiche, oder? Wie du schon sagst, wenn alles eingestellt ist, funktionieren, tut alles gleich. Bloß einstellen muss man es halt können, aber das muss man manuell genauso wie elektronisch muss man alles selber einstellen. Und dann noch eine Frage, vielleicht V4 oder Inline rein Vierzylinder? Ja, schauen wir morgen. Ich möchte noch nichts zu viel verraten. Okay, passt, dann lassen wir das einmal so stehen. Jetzt haben wir bei uns einen Testfahrer Tobi vom PS, nicht 1000 PS, sondern nur 1 PS. Nicht? Tobi, du bist jetzt mit der RSV schon gefahren, V4, und mit der Ducati Panigale V4. Und jetzt ein bisschen ein Resümee. Ein Resümee ist schwierig nach 2 Turns mit den Motorrädern, aber also erstmal witzig finde ich an der Panigale, obwohl es jetzt ein V4 ist dieser V2-Charakter irgendwie sehr erhalten geblieben und man merkt sofort, es ist eine Ducati, also es hat ziemlich rauen Charme und es packt aggressiv zu, also das haben sie für Ducati-Fans ziemlich gut hinbekommen. Das Motorrad ist ziemlich lang und die Aprilia ist im Gegensatz dazu viel kompakter, fühlt sich irgendwie kleiner an. Da kommt man sagen, Ducati stabil und Aprilia handlich, kann man das kurz so sagen? Nee, es sind beides extrem handliche und auch stabile Motorräder. Es ist nicht mit 5 Sätzen zu erklären. Da ich davon ausgehe, dass der Circuit Alcaraz, den 1000 PS TV-Serien, nicht besonders bekannt sein dürfte, ich habe ihn auch vorher nicht gekannt, möchte ich hier vielleicht nur ganz kurz über eine Schlüsselstelle oder zumindest eine meiner Meinung nach eine Schlüsselstelle sprechen. Weil es ist ja ein Thema bei dem Vergleichstest, ist ja auch die schnellste Rundenzeit. Ja? Und jetzt, wenn man da hinaufschaut, sieht man da oben, es geht über eine Kuppe relativ steil bergab. Und das ist sozusagen die eher schnellste Kurvenpassage auf der ganzen Strecke. Da sieht man vielleicht schlecht, einige durchaus respektable Bodenwellen drinnen. Und da geht es in dieser Doppellinks in eine lange Rechts- und wieder eine Schikane. Und ich glaube eben, dass es so ist, dass man, sollte man eine schnelle Rundenzeit brauchen, braucht man genau hier wirklich essentielles Vertrauen zum Vorderrad. Das wird für eine gute Rundenzeit unausweichlich sein, weil, wie man weiß, richtig Zeit macht man in schnelle Kurven. Es gibt im Hinterbereich ein paar ganz langsame Kehren, dort passiert nicht recht viel. Aber ob ich da jetzt fahre mit 150 oder 130, das macht in der Rundenzeit dann tatsächlich was aus. Und das ist, wie gesagt, immer eine solche Schlüsselstelle. Und ich möchte
Ich habe gestern noch mit dem Kellner geredet. Wir haben vermutet, dass mindestens schon 1000 Motorräder dort übers Vorderrad genau dort in das Kies rausgerutscht sind, weil das ist tatsächlich ein wenig heikel und da braucht man eben das Vertrauen dazu und da zeigt sich dann auch, welches Motorrad hat was für Fahrwerk. Jaco, du bist verantwortlich für die Abstimmung der Fahrwerke, wie es ausschaut. Hauptsächlich Arbeit auf der Strecke leistet der Kellner Christian Ja, und du genau. machst das ganze Setting herinnen. Was stellen wir um? Ja, je nachdem, was die Jungs wollen, wenn sie sagen, es ist ein bisschen zu soft oder zu hart oder beim Bremsen geht sie zu weit rein oder die elektronischen Fahrwerke lassen sich ja insgesamt ganz gut abstimmen und da versuche ich eben eine Abstimmung zu finden und hoffen, dass ich die in die richtige Richtung gehe, wie es die Jungs brauchen. Das heißt, daher aber außer du bist unter Umständen ein Fan eher für die elektronischen Varianten und siehst einen Vorteil gegenüber die konventionellen mechanischen bei der Kawasaki oder Suzuki? Also einfacher einzustellen sind tatsächlich die herkömmlichen Varianten und die Elektronik, die bietet mehr Einstellmöglichkeiten, aber du weißt nie so genau, ob das dann auch so richtig funktioniert, wenn alles zusammenarbeiten muss. Das ist die große Schwierigkeit bei den elektronischen Fahrwerken, dass das alles zusammenarbeiten muss und das ist die große Herausforderung. Und ich bin mir nicht sicher, ob das immer so hundertprozentig funktioniert, wenn du was einstellst, dass was anderes nicht verstellt wird. Aber im Prinzip hast du unendlich viele Möglichkeiten, sowas einzustellen, brauchst halt auch dementsprechend lang. Das heißt also, für einen versierten Fahrwerkstechniker ist elektronisches Fahrwerk nicht unbedingt der Vorteil. Es ist natürlich so, in den Meisterschaften wird bis auf eine Ausnahme, dieses Jahr fahren sie dann, denke ich mal, alle wieder herkömmliche Fahrwerke, also mit Werkzeug einzustellen, ohne Klicks und ohne Schalter. Und das sagt eigentlich schon viel. Wobei, man muss so ein bisschen einschränkend sagen, für den Hobby-Racing-Bereich oder auf die Landstraße hat es durchaus Vorteile, diese Elektronik. Das ist bloß in dem High-End-Racing-Bereich, wo der Normalo nicht hinkommt. Da ist das konventionelle Fahrwerk bis jetzt noch besser. Okay, dann nehmen wir mit, für den richtigen Profi-Racer ist ein mechanisches Fahrwerk und für einen schnellen Hobby-Racer oder Einsteiger ist eher die Elektronik ein Vorteil. Ja, so kann man es unterm Strich sagen. Genau, so, das würde ich jetzt mal unterschreiben. So, als eine der ersten befragen wir gleich Freddy vom schwedischen Motorradableger über seine Eindrücke, weil er ist jetzt bis jetzt gefahren mit der ZX10 und mit der CBR 1000. Freddy, how are your impressions regarding ZX10 and CBR 1000? Yeah, for sure. The last 2 years, these bikes been really good. The Honda made a big step last year, and also Kawa did for this new RR. On the Kawa, this is the first ride on the track, and we don't have the sticky race tires on yet. But in the first race mode in traction control, it really lets you keep the rear wheels sliding quite a bit. So, and what do you think, which is the better race track bike at this moment from this both? On the street tires. Yeah, that's a hard question to ask, but they are completely different in riding styles. The Honda lets you really play with the bike, and it more answers more to your rider. What do you do as a rider? The Kawa is more like following the track type of bike, but for sure both bikes are really fast. And the gearing could be the problem on this track for the Kawa because the first gear is really high and you need to go on first gears in some corners. So, jetzt haben wir hier den wichtigsten Mann dieser Veranstaltung, den Carsten vom Motorrad. Du hast die ganze Sache organisiert. Vielleicht sagst du mal ein paar Wörter oder Sätze zu der Organisation, weil der Test ist ja doch eigentlich riesig, für normale Verhältnisse übertrieben groß. Was ist notwendig gewesen für diese Angelegenheit? Ja, in der Tat, es ist ein großer Test. Es ist der zweitgrößte nach dem Alpenmaster, wo wir 20 Motorräder haben. Hier haben wir immerhin alle aktuellen Supersportler, also alle Tausender, 7 Stück. Und in der Verbindung mit einem Landstraßentest zuerst, dann die Rennstrecke, ist schon ein Riesenaufwand, das zu organisieren. Rennstrecke mieten, Reifendienst, Motorräder umbereifen, Fahrer, der ist auch noch international, also war ein schwedischer Kollege da, Italiener, der Kelle als Rennfahrer, also da gibt es einiges zu organisieren. Was kann man sagen, wie lange braucht man daheim davor? 10 Stunden, 20 Stunden, 30 Stunden, 40 Stunden, nur damit man sich mal was vorstellen kann, was da der Arbeit dahinter steckt? Das läuft halt mehr so über mehrere Wochen so parallel mit anderen Tests, weil wir sind eigentlich alle 2 Wochen unterwegs mit irgendwelchen Tests.
Und das läuft dann immer so parallel. Man fängt, sage ich mal, so 3-4 Monate vorher an zu planen, um auch noch Termine auf der Rennstrecke zu bekommen. Dann schaut man, wann die Motorräder verfügbar sind, um das dann mit dem Rennstreckentermin abzuklären. Dann Reifendienst, dann die Rennfahrer anrufen oder auch die ausländischen Kollegen. Und so passiert es über mehrere Wochen, dass man schon mal alles plant, Hotel buchen. Und jetzt vor dem Rennstreckentest, ihr seid schon mehrere Tage auf der Straße gefahren, damit das ist, und es soll dann ein Gesamtergebnis irgendwann einmal rauskommen. Oder was ist das Ziel vom Gesamten? Na gut, also wir haben in der Tat vorher einen Landstraßentest gemacht. Ist vielleicht jetzt bei den Motorrädern nicht so das Allerspannendste, aber wir von Motorrad möchten natürlich auch den Normalfahrern eine Bewertung von den Fahrzeugen geben, wie sie sich auf der Landstraße verhalten, nicht nur auf der Rennstrecke. Und der Rennstreckentest ist hauptsächlich für PS und wir machen einen kleineren Teil drüber beim Motorrad. Also was mir dann die Quintessenz ist, der Rennstreckentest, natürlich, weil es sind Supersportmotorräder, die will man natürlich wissen, was leisten die auf der Rennstrecke. Das ist die Kernfrage. Gar keine Frage. Also im Prinzip braucht man mit dem Motorrad dann eigentlich nur auf die Rennstrecke gehen. Auf der Landstraße machen die nicht so viel Sinn. Aber es gibt natürlich trotzdem viele Fahrer, die gern mit dem Motorrad auf der Landstraße fahren. Und es macht auch teilweise wirklich richtig Spaß. Aber um einfach der Technik gerecht zu werden, der Ingenieurskunst von den ganzen Herstellern, muss man die auf der Rennstrecke ausquetschen und wirklich versuchen, was geht. Elektronische Fahrwerke, Traktionskontrollen, ABS, alle diese Funktionen, die sie mittlerweile haben, muss man einfach überprüfen, also wie gut funktionieren die. Und die Auswertung passiert ja dann wieder daheim, oder? Weil jetzt ist dann da haufenweise Daten aufgenommen worden vom Dirk Deuser von 2D. Dann haben wir natürlich die Rundenzeiten, irgendwie, die natürlich noch streng geheim sind. Dann gibt es, glaube ich, noch Prüfstandsversuche auch mit jedem Modell. Sind das aber auch genau die Modelle, genau die Motorräder, die wir jetzt da hier gehabt haben? Genau, also wir hatten schon alle Motorräder vorher auf dem Prüfstand, sind dann auf die Landstraße gegangen, haben dort eine Landstraßenproduktion gemacht. Dann haben wir mit den Motorrädern hier auf der Rennstrecke die Rundenzeiten ermittelt. Es gibt Data-Recording-Kurven. Wir vermessen alle Motorräder. Wir haben Fahrleistungen gemacht, also Beschleunigung, Durchzug. Es wird alles mit diesen Motorrädern gemacht und am Ende gibt es beim Motorrad einen Zweiteiler oder sag ich mal einen Landstraßenteil und einen kleineren Rennstreckenteil. Also im Printmedium, dann im Motorrad ohne PS kommt dann praktisch das Endergebnis mit allen Fakten auch, die man da jetzt ermittelt hat in diesen vielen Tagen. Genau, bei PS kommt dann ein großer Rennstreckenteil und bei Motorrad Landstraße und ein kleiner Rennstreckenanteil. Ja. Aber in beiden Zeitschriften kommen die Ergebnisse, die Fakten basieren, die Rundenzeiten, Leistungsdaten, Gewicht und so weiter. Genau, die Fakten sind alle bei beiden Magazinen gleich, aber sag mal, durch die Landstraßenwertung beim Motorrad kann da ein ganz anderes Ergebnis rauskommen, wie jetzt bei PS auf der Rennstrecke. Bei uns auf der Rennstrecke wird es logischerweise das gleiche Ergebnis rauskommen. Okay, dann habe ich vielleicht noch eine Frage. Wir fahren die ganze Zeit mit Pirelli. Gestern sind wir mit Pirelli Profilreifen gefahren, Pirelli Straßenreifen. Heute für den Rundsteckentest haben sie Pirelli SC1 vorne und hinten reingesteckt. Warum hat man sich für Pirelli entschieden? Also auf der Landstraße fahren wir immer OE-Reifen, also Erstausrüstung. Aber auf der Rennstrecke, wenn wir jetzt Rundenzeiten fahren, fahren wir eine Marke. Weil es geht darum, um die Fahrzeuge zu beurteilen auf die Rundenzeit und nicht die Reifen. Und wenn wir jetzt zum Beispiel auf einer Ducati im Pirelli fahren würden und auf einer anderen Maschine ein anderes Produkt, dann würden vielleicht die Rundenzeiten eher vom Reifen abhängen. Deswegen wollen wir alle Fahrzeuge auf dem gleichen Slick haben, um die Fahrzeuge zu beurteilen. Okay, also man gibt schon jedem Hersteller dann dieselbe Chance und das ist der Grund dafür. Genau. Wir haben auch mit allen Herstellern im Vorfeld gesprochen, gerade wegen den Reifendimensionen. Es gibt ja noch bei den Motorrädern unterschiedliche Reifendimensionen. Ducati hat zum Beispiel seit diesem Jahr ein 260 serienmäßig drauf. Dann geht es runter bis noch bei der Honda auf 190/50. Und bei den ersten Fahrten sind wir mit der OE-Bereifung gefahren, also oder in der OE-Dimension. Auf der Rennstrecke, auf der Landstraße komplett OE-Bereifung. Aber für die Rundenzeiten sind wir Slicks gefahren. Das war alles einheitlich auf 260. Wurde aber mit den Herstellern abgeklärt, ob das mit ihren Traktionskontrollenfunktionen übereinstimmt und alle waren einverstanden. Okay, dann habe ich nur eine Frage, was mir nämlich noch eingefallen ist. Ihr habt euch gestern sehr lange damit beschäftigt und auch heute noch mit der Abstimmung des einzelnen Motorrads. Mechanisch, Kawasaki, Suzuki oder elektronisch, Yamaha, BMW oder Ducati. Also vorwerksseitig seid ihr auch fit als Tester. Ja, das ist sowas, was man halt ein bisschen unterschätzt, wenn man nur das Magazin liest und sieht, okay, die sind ein bisschen schön auf der Rennstrecke rumgeballert, haben da ein paar Rundenzeiten ermittelt. Aber man muss im Vorfeld auch einfach die Fahrwerke
einstellen. Zum Beispiel bei der Ducati ist es halt saumäßig aufwendig. Die hat so viele Möglichkeiten, so viele Funktionen. Man kann einen Automatikmodus wählen, wo das Fahrwerk automatisch die Dämpfung anpasst. Oder man kann wie herkömmlich einen Fixed-Modus nehmen, wo man die Zugdruckstufe in eine Position bringt und die bleibt dann so. Und um da das optimale Setup zu finden, braucht man einfach einen Tag Vorlaufzeit. Deswegen Okay, und man braucht natürlich auch die notwendigen Kenntnisse. Nicht? Ihr habt euch da ganz schön bemüht, habe ich gesehen, und auch immer wieder abgesprochen. Das heißt, die Erfahrung hilft. Ja, wir versuchen natürlich unser Bestes zu geben und von dem her ist gut, dass wir halt auch Rennfahrer dabei haben und Leute mit viel Erfahrung, viele gute Fahrer. Andrea Paduani aus Italien, der richtig gut fährt. Kelle, klar, sowieso. Auch der Volkmar von PS und der Tobi, das sind alles gute, erfahrene Fahrer und so kann man gemeinsam kann man so ein Fahrzeug dann optimal abstimmen. Ja, dann habe ich noch eine abschließende Frage. Wenn man jetzt sieht, das ist so viel Arbeit und man muss so viel können, ist der Motorradjournalist Traumberuf, ja oder nein? Ach, für mich, ich würde schon sagen, das ist schon Traumberuf, ja. Okay, das ist zumindest einmal eine Antwort, das kann man als Ja werten, oder? Ja, passt. Es ist im Winter stressig, gar keine Frage. Wir sind fast jede zweite Woche unterwegs im Ausland und man verbringt viel Zeit halt mit dem Job, aber es ist halt auch eine Leidenschaft, also gar keine Frage. Okay, passt, danke dann soweit. Ich glaube, das war schon sehr informativ, danke. Fred, and you tried now the new Ducati V engine and the BMW Inline 4 engine. And what's your impressions now? Yeah, for sure. Both these bikes has the two best engines in terms of horsepower. Yeah. Well, the BMW is really strong in the mid range, which is you actually thought the Ducati would really be stronger, but I think the BMW is stronger in the mid range for sure. And this are you nearly sure or sure because the Ducati has around 100 cubic centimeter more capacity than the BMW. Yeah, but you can say that you can feel the Ducati. They spend a lot of time making high-end RPM horsepower, yeah, in the top range, and for sure it's really strong there. But like we compared on the straight now with two riders, it's not that big a difference. It's more or less the same, you could say. You could catch a Ducati with a BMW, but in the slipstream, but it wouldn't be that big difference. So the advantage of the Ducati should be the higher revs, and in the mid-range the BMW is nearly quite as strong as the Ducati. Yeah, on the track, the feeling from going out from the corner for sure, it's quite similar, yeah. Okay, thank you. Die erste Frage, weil du bist jetzt gefahren mit praktisch beide V4-Motorräder. Was ist dein Unterschied oder ein gewisses Resümee oder was kann man schon sagen? Also nach den ersten beiden Turns kann ich sagen, die Ducati hat vor allem eins, nämlich extrem viel Leistung. Gefühlt würde ich sagen mehr als die RSV4, aber die Ducati ist halt auch eine Ducati. Schwierig zu fahren, ein bisschen kapriziös vom Fahrwerk her, ziemlich straff. Und die Aprilia ist etwas ruhiger, dankbarer, was das angeht. Aber man glaubt nicht vielleicht, dass der Leistungsplus von der Ducati im Zusammenhang mit 100 Kubik mehr ist. Es scheint aber so zu sein. Also der Ofen hat wirklich wahnsinnig Qualm, das ist unglaublich, aber man muss das halt auch auf die Straße bringen. Und das ist mit der Ducati, so wie es jetzt aussieht nach den ersten Runden, gar nicht so einfach. Deswegen, wie gesagt, es ist voll und ganz eine Ducati. Dieser V4-Motor fühlt sich auch irgendwie total nach V2 an. Er ist untenrum ziemlich rau und packt dann echt feste zu. Also die Ducati-DNA, die ist wirklich mit allen ihren Facetten vorhanden. Also die Ducati bleibt auf jeden Fall eine Herausforderung. Richtig. Jetzt am Ende des ersten Tages habe ich vielleicht das erste kleine Zwischenergebnis, und zwar sind sich bisher eigentlich alle Fahrer einig bei ganz egal welchem Motorrad, dass das ABS, egal wie es auch eingestellt ist auf der Rennstrecken, keinerlei Vorteile bringt. Das ist durchaus auch mal eine Information, die möglicherweise nicht jeder gern hört, aber die ganz eindeutig alle Fahrer bestätigen. Heute hier am zweiten Tag schaut der Wettergott, ist uns irgendwie momentan noch gnädig, es ist zwar sehr bewölkt und auch kühl, zwar sonnig. Jetzt wird versucht, die Motorräder auf Slicks abzustemmeln, weil gestern haben die ganzen Testredakteure die profilierten Reifen sozusagen durchgetestet. Jetzt ist der Slick an der Reihe, damit Christian Kellner am Nachmittag sozusagen den Rundenzeitenangriff starten kann. Dirk Debus von 2D ist gerade dabei, auch auf jedem Motorrad eine Data-Recording-Anlage zu installieren. Und diese alle Werte zusammen sollen dann dazu dienen, sozusagen den faktischen Testsieger, wenn man so will, zu ermitteln.
Um den Test technisch sinnvoll zu gestalten und um ordentliche Messergebnisse zu bekommen, haben wir eine prominente Unterstützung erhalten von Dirk Debus. Hallo Dirk. Hallo, grüß dich. Normalerweise ist er ja eher in der MotoGP-WM unterwegs, aber also für Motorrad PS und 1000 PS hat er sich Zeit genommen. Bitte Dirk, erklär vielleicht kurz, welche Daten messen wir und vielleicht aber warum. Wir haben jetzt am Motorrad ein 50 Hertz GPS-System. 50 Hertz heißt, wir kriegen 50 Geschwindigkeitswerte in der Sekunde, damit wir relativ schön Topspeed erkennen können, dynamische Unterschiede bei den einzelnen Motorrädern, weil sie ja doch schon relativ gleich sind. Zusätzlich ist ein sogenannter Schräglagensensor angebaut oder ein sechsachsiger Beschleunigungs- und Rotationsratensensor, der die Bewegung vom Motorrad misst, also Längsbeschleunigung, Verzögern, seitliche Bewegungen und eben Schräglage, über den wir die Stabilität vom Motorrad messen wollen, damit wir ein bisschen Vergleiche haben, handlich, unhandlich, dynamischer, stabiler. Das heißt aber dann mit einem Wort, die Testergebnisse, die wir da erhalten haben, die sind wirklich belastbar und technisch fundiert und nachvollziehbar. Im Moment sieht es so aus, jawohl. So, stören wir die Leute ganz kurz beim Fachgespräch. Gibt es schon irgendwelche Resümees? Oh, da können wir gar nicht drüber reden. Top Secret. Das ist geheim, aber es sind alle geil. Geil. Boah. Auch geil. Wir wollten nur einen unverfälschten Eindruck jetzt einmal ermitteln und wenn man einen Helm oben hat, dann ist das nur praktisch komplett ungefiltert. Ja, geil. Yamaha mit dem Slick, brutal. Also wenn das nicht schnell war, dann weiß ich auch nicht. Richtig gut, ja. Also von deinem Gefühl her warst du jetzt am schnellsten vom Wochenende bis jetzt. Ja, wir nehmen ja keine Data-Recordings von uns Redakteuren, sondern nur vom Kelle. Deswegen kann ich nur Mutmaßungen anstellen. Aber die Ducati ist, glaube ich, schon ziemlich schnell mit mir drauf. Und die Yamaha war jetzt aber auch echt beeindruckend. Also das Motorrad hat alles gemacht, was ich möchte. Und ich habe da jetzt so spontan überhaupt nichts dran auszusetzen. Okay, das waren jetzt meine ersten paar Runden mit der Ducati Panigale V4S. Insgesamt fällt mir nur Folgendes auf: Das Fahrwerk ist für meine Verhältnisse viel zu weich und der Motor ist ein Gedicht. Beim Motor ist nur ein Problem, das stelle ich fest: der Übergang vom Schieber in den Lastbetrieb, der ist, finde ich, sehr hart und auch ruppig. Ansonsten ist der Motor wirklich bis in die höchsten Drehzahlen eine echte Kanone. Ja. Das kann man, glaube ich, sagen. So, jetzt die ersten paar Runden mit der Yamaha R1M. Muss ich sagen, summa summarum, im Vergleich zur Ducati, taugt mir die Yamaha um einiges mehr, ist wesentlich stabiler zum Fahren, ist auch irgendwie direkter, kommt mir eigentlich mehr wie ein Sportmotorrad vor. Nur der Motor ist sehr linear, nicht so arg aggressiv wie der Ducati-Motor. Aber insgesamt Yamaha R1M, super Motor, handlich, bremsstabil und der Motor lässig, nicht die schiere Gewalt, aber angenehm zum Fahren. Okay, jetzt nach Ducati und Yamaha bin ich jetzt noch Aprilia und Suzuki gefahren. Ja, Aprilia ganz hervorragend am Kurveneingang ist mir vorgekommen und der Motor auch sehr angenehm zum Fahren und sehr leistungsstark. Aber am Kurvenausgang war vorher mein Favorit sicher auf jeden Fall die R1M gewesen. Jetzt für mich die größte Überraschung, möglicherweise die GSX-R. Damit ich mich gleich mit dem Negativen anfange. Meiner Meinung nach, der Motor ist eher schwächlich, zumindest im Vergleich zu den anderen Modellen, die ich jetzt gefahren bin. Vielleicht täuscht es auch ein bisschen. Aber das restliche Fahrzeug, Gabe, Federbahn, Anbremsen, Einlenken, Handling und Stabilität, also bis jetzt, für die vier, die ich jetzt gefahren bin, ist mein Favorit eindeutig GSX-R 1000 Suzuki. Hat mich extrem überrascht, ist aus meiner Sicht, für die ich bis jetzt probiert habe, das beste Motorrad. Wie gesagt, ausgenommen der Motor, da kommt man nicht so stark vor. Aber ansonsten das ganze Fahrzeug, die ganze Ergonomie, das Kurvenfahren, das Kurvenverhalten, auch die Bergabpassagen mit den Bodenwellen, spurtreu, linientreu, am Kurvenausgang super, am Kurveneingang super. Genau so ein Motor, so stellt man sich vor. Vielleicht auch fährt da irgendwie für mich das mechanische Fahrwerk, das haben die Kollegen ganz gut eingestellt, eher auf der straffen Seite, und das ist letztendlich angenehm und auch berechenbar zum Fahren auf der Rennstrecke. So, hallo Christian, du hast jetzt deine ganze Zeitfahraktivitäten erledigt. Nur rein vom Gefühl her, wie schaut es aus? Oder gibt es Präferenzen? Was taugt dir mehr, was liegt dir weniger? Was ist zum Sagen?
Gut, ich habe alle Motorräder jetzt durch. Sind alle sehr, sehr schnell. Ich glaube, ein langsames Motorrad gibt es nicht. Natürlich ja, mit der BMW alt eingesessen, funktioniert einfach. Aprilia funktioniert. Mit der Yamaha war ich relativ zügig unterwegs. Ja, und bei den anderen weiß ich jetzt nicht genau, da haben wir die Zeit noch nicht ausgewertet. Und die neue Ducati, ist da irgendwas zu sagen, weil das ist doch auch vielleicht für die meisten sehr das interessanteste Bike und nur dazu, wie ich sage, 10%igen Hubraumvorteil spürt man den irgendwie? Gut, die Ducati ist ein sehr, sehr schnelles Motorrad, aber hat halt ja, auch Nachteile, sehr aggressiv ist und ja, muss man nur ein bisschen dran schrauben, dass man die wirklich perfekt zum Fahren bringt. Also kann man sagen, die Ducati ist tatsächlich ein bisschen mehr ein Rennmaschine, immer noch. Ducati ist nach wie vor immer noch ein richtiges Rennmotorrad, ja. Okay, danke. So, ich hoffe, ich konnte euch einen Überblick verschaffen über die Aktivitäten der Testfahrer hier in den letzten 3 Tagen auf Alcaraz, nicht Alcatraz. Das Wetter war weitgehend okay, leider hat es ein paar Mal geregnet, das hat den Testplan ein bisschen durcheinander gewürfelt und mir die Möglichkeit genommen, alle 7 Motorräder Test zu fahren. Der kann ich natürlich auch abschließend keine Beurteilungen abgeben. Diese Beurteilung, also die Endergebnisse werden präsentiert im PS und im Motorrad in mehreren Wochen in den Printmedien, ganz genau aufgeschlüsselt, auch unterstützt durch eben Dirk Debus. Was ich aber auf jeden Fall noch empfehlen werde oder will, ist die am 5. April stattfindende Live-Show um 19 Uhr mit Nesti Nils, Zonko und mir. Da werden wir diesen Test noch einmal Revue passieren lassen und da werden wir dann auch, ich hoffe zumindest, die ausgewerteten Daten der Motorräder haben und über die sprechen. Und soweit bleiben Sie dran und ich hoffe, es war informativ und interessant.